Das ist eine Butter inspiriert von der Türkei. Sucuk fein schneiden und anbraten. Butter, Sucuk, Pulverbiber, Kekik, Limettensaft und mixen, bis das Ganze richtig und cremig aussieht. Zum Schluss mit Pistazien, Honig und frische Minze garnieren. Und glaubt mir, çok güzel. Like nicht vergessen und schreibt in die Kommentare, welche Nation soll ich als nächstes buttern.